Wir sind TechBau Neubau, Ihr Dachdeckermeisterbetrieb aus Flotho. Egal ob Neubau, Ausbau oder Sanierung, wir sind der Ansprechpartner für sämtliche Arbeiten rund um Ihre Dächer und Fassaden. Mit über 20 Jahren Erfahrung und einem einsatzerprobten Dachdecker-Team führen wir in der Region sowohl private als auch gewerbliche Aufträge stets einwandfrei und termingerecht aus. Auch in den Bereichen Innenausbau und Holzbau bieten wir Ihnen von der Planung über die Durchführung bis hin zur Nachbetreuung erstklassige Leistungen an und verwenden als WIRT-Partnerbetrieb ausschließlich Materialien von hochwertiger Qualität. Unsere Experten übernehmen außerdem die fachgerechte Montage und Modernisierung von Fenstern und Türen und finden für jede Raumsituation die passende Lösung. Darüber hinaus stehen wir Ihnen für herausfordernde Arbeiten in großer Höhe mit unserem Kranservice zur Verfügung. TechBau Neubau, Ihr dynamischer und kompetenter Dachdecker-Fachbetrieb. Kontaktieren Sie uns, wir freuen uns auf Ihre Anfrage. antes Kinosusteine Musik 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 Musik